Moin Moin und herzlich willkommen bei einer Folge von Bashman testet seine GTX 9070 und davon Gigabyte GeForce Gaming. Und zwar, das Problem ist jetzt, ich habe hier jetzt meine Option Grafik mit den neuen Treiber von Nvidia. Kannst du jetzt DSR aktivieren und kannst damit auf 4K spielen auf einen 1080p Monitor. Das macht schon sehr viel aus. Ihr seht unten rechts sind die 49 FPS, rein 52,8. Aber es geht auch nur, weil ich bei den Option hier auf Grafik verzögertes Anti-Aliasing und Post-Anti-Aliasing ausgemacht habe. Und ich verwende es nicht, weil bei der Auflösung, die so runtergequetscht wird auf diese 1080p, braucht ihr es nicht mehr. Ihr seht es. Also, wo sollte ich das jetzt noch anwenden? Und mit der Aufnahme habe ich jetzt 53 Bilder pro Sekunde. Und wenn ich ohne habe, dann sind das, glaube ich, 60. Ja, 60 sind das. Das ist schon recht nice. Ich kann ja jetzt nochmal zum Vergleich zeigen. Hier haben wir ein schönes Bild hier. So sieht das aus, wenn ich jetzt mit 4K auf dem 1080p Monitor spiele. So, und die Funktion ist richtig nice. Und wenn wir jetzt hier wieder rüber gehen. So. Das Problem ist nur, der Shadowplay, ich nehme mal Shadowplay auf, nimmt nur 2K irgendwie auf einmal. So, und ihr seht schon, da flimmert es hier zwischen Kanten. Ist nicht so schön. Und jetzt machen wir nochmal einen Vergleich. Natürlich, die FPS ist auch super geil. So, jetzt hauen wir das Ding nochmal hoch. Eine super Funktion und die Performance von dieser Karte ist einfach richtig fett. So, und da seht ihr schon, ist das nicht nice, wie klar und deutlich, das ist richtig fett. Jetzt muss man noch sehen, ob man noch irgendwas ein bisschen rumschrauben sollte, ob man vielleicht Multiplayer, ob das wirklich so Schock. Weiß nicht, ohne Aufnahme, muss ich nochmal nach. Aber ansonsten kann man damit leben, muss man nicht. Ich kann noch ein bisschen rumschrauben. Ist nicht alles vermutlich, aber es sieht einfach nur klasse aus. Und ich hoffe, dass jetzt YouTube auch nicht mir wieder die Qualität runterreißt. Naja, dann erstmal tschüss.